Im Jahr 312 erobert Konstantin mit dem Christuszeichen auf der Fahne das Römische Reich. Sein Sieg an der Milvischen Brücke macht ihn zum uneingeschränkten Alleinherrscher über das Reich. Die Kirche erhält jetzt vom Kaiser bedeutende Summen Geldes und Ländereien und kommt in den Genuss von Privilegien. Alles in allem ein unerhoffter Machtzuwachs. Constantine thought that he could use all those Christians who were so full of energy. Die Christen hatten ja schweren Verfolgungen standgehalten. Konstantin dachte, er könnte ihre Kraft nutzen, um das Reich zu erneuern. Nach dem Motto, wenn du sie nicht schlagen kannst, schließ dich ihnen an. As I said, if you can't beat them, join them. And that's what he did. Proof for that is ample. The fact that he himself didn't become a Christian until his deathbed. For 25 years after. Und das tat er, auch wenn er erst auf dem Totenbett Christ wurde, also 25 Jahre nach seiner Vision oder was immer das war. Als ihm ein Zeichen im Himmel erschien und eine Stimme zu ihm sagte, durch dieses Zeichen wirst du siegen. In hoc signo vinces, you will win using this sign. It may all be an after the fact story. At any rate, during his battle on the shore of the Tiber. So soll er dann seinen Rivalen Maxentius am Tiber besiegt haben. Und zwar deshalb, weil seine Soldaten Fahnen schwangen, auf denen die Anfangsbuchstaben von Christus standen. Chi und Rho. Chi, Rho, and I mean, two first letters of Christos and some other concoction. Be it as it may, he continued himself to practice paganism. He built many churches. Doch Konstantin gab deshalb seine heidnischen Praktiken keineswegs auf. Er ließ viele Kirchen errichten, aber auch viele heidnische Tempel. Und sein ganzes Leben lang pflegte er Götzenkulte. For the rest of his life, he definitely didn't behave in a way a good Christian or even a good Roman should have behaved. Er verhielt sich weder als vorbildlicher Christ noch als vorbildlicher Römer. Es heißt, er habe seine erste Frau in einer Metallwanne zu Tode gebracht. Die Wanne sei so stark erhitzt worden, dass sie giftige Dämpfe freisetzte, die dann tödliche Verätzungen verursachten. His son, born to him of his first wife, he put to death. Crispus, seinen Sohn aus erster Ehe, tötete er, wie manche sagen, mit eigener Hand. Christlich ist das nicht gerade. Und dies nur wegen familiärer Rivalitäten oder um eine andere Frau zu heiraten, letzteres wohl aus politischen Gründen. Aber das hinderte ihn nicht daran, Konzilien einzuberufen, obwohl er nicht Christ war. Er, der Heide, entschied über die Orthodoxie, über den rechten Weg. What is Orthodoxia? The true way. À en juger par ses actes, Constantin est chrétien. D'ailleurs, on le voit lorsqu'il. Seinem Handeln nach zu urteilen war Konstantin Christ. Das ist auch sichtbar. In Nikomedia und in Konstantinopel umgab er sich mit christlichen Bischöfen. Und wenn er in die Schlacht zog, ließ er ein Zelt als Feldkapelle errichten und anderes mehr. Er ging also zum Konzil nach Nicäa und hielt dort die berühmte Rede an die Versammlung der Heiligen. Konstantins Autorschaft wurde angezweifelt, doch heute gilt der Text als authentisch. Es ist eine Art Katechese des noch nicht getauften Kaisers. Auch das warf man ihm vor, dass er mit der Taufe praktisch bis zu seinem Tode wartete. Aber das war damals bei Erwachsenen durchaus üblich. Unter anderem deswegen, weil zum Beispiel die Bußordnung äußerst streng war und einem mehrjährige Buße auferlegt werden konnte. Aber auch, weil die Taufe von allen Sünden befreite. Wer in seinem weißen Taufkleid starb, konnte des Heils sicher sein. Man kann Konstantin nicht vorwerfen, dass er seinen Schwiegervater Licinius, seine Frau und seinen Sohn hat umbringen lassen und andere zu politischen Morden angestiftet hat. Viele christliche Prinzen handelten ebenso, wenn nicht schlimmer. Das ist also nicht sehr stichhaltig.
Solange er nicht getauft war, verpflichtete ihn nichts zu einem untadeligen Lebenswandel. Und außerdem, als Ungetaufter war er der Kaiser aller Bürger und nicht nur der einer Sekte. So konnte er Einheit stiften. Wenn einer gesagt hätte, du begünstigst die Christen, du bist ja selber Christ, dem hätte er geantwortet, nein, bin ich nicht, ich bin nicht getauft. Es war politisch und persönlich von Bedeutung, dass Konstantin nicht getauft war, denn als Getaufter hätte er für den Mord exkommuniziert werden können. Da er das Taufsakrament nicht erhalten hatte, konnte er nicht zur Rechenschaft gezogen werden. Sich zu einer neu aufkommenden Religion zu bekennen, ist weder politisch noch gesellschaftlich eine neutrale Entscheidung. Konstantin sah in der Einheit der Christen eine Chance für sein Reich. Als Konstantin sich zum Christentum bekehrte, glaubten die Christen an einen Gott. Es gab nur einen Jesus Christus. Das waren nicht zwei, sondern nur einer. Es gab nur eine Taufe zur Vergebung der Sünden. Es sollte nur ein Kirchenoberhaupt in Rom geben. Kurz, es ist eine Religion, die die Einheit betont. Konstantin unterstützte diese unitaristische Auffassung des Christentums, um sein Reich zu einen. Damit erlangte die christliche Theologie politische und soziale Bedeutung. Pour Constantin, le christianisme peut avoir été une façon de cimenter l'Empire, cet Empire romain qui est constitué de... Vermutlich sah Konstantin im Christentum eine Möglichkeit, das aus vielen verschiedenen Provinzen bestehende römische Reich zusammenzuschweißen. De cimenter l'Empire romain, mais il a vite déchanté, parce que... Doch er wurde schnell eines Besseren belehrt. Denn die Christen waren alles andere als ein einheitlicher Block. Sie waren sich keineswegs immer einig. Au sein du christianisme, il y a des discussions et il y a différentes formes de christianisme. Es gab verschiedene Formen des Christentums, was für das Reich durchaus zur Gefahr werden konnte. Um dieses Problem kümmerte sich Konstantin zuallererst. Ce qu'il va faire, c'est de dire, il faut que je m'occupe de la question. Constantin se rend compte qu'il y a des divisions dans l'Église et des divisions. Konstantin entdeckt, dass es innerhalb der Kirche Spaltungen und unterschiedliche Lehrmeinungen gibt. Das war irgendwie nicht vorgesehen. Also beschließt er, die Kirche einer Lehre zu unterstellen, denn er braucht das als ideologische Stütze für die politische Einheit seines Reiches. Aus diesem Grund beruft er das Konzil nach Nicäa ein, das erste große ökumenische Konzil. Im Grunde ist es ihm egal, wer dabei das Rennen macht. Es gibt nur eine Parole, die da lautet: Einigt euch. Er weiß, dass in dieser Kirche viel gestritten wird. Die Christen waren berühmt dafür. Die Streitereien der Stalinisten und Trotzkisten waren nichts dagegen. Es gab viele Konflikte und ich weiß nicht, wie viele Säuberungen. Aber Konstantin kam das gar nicht so ungelegen, denn da brauchte es einen, der Ordnung schafft. Und das war er. Précisément ce que Constantin fait, c'est de se présenter comme le garant. Konstantin stellt sich als der Garant der inneren Ordnung eines mehrheitlich christlich gewordenen Reiches vor. Et donc s'il y a des difficultés et des querelles dans l'Église, c'est lui. Wenn es also Schwierigkeiten und Streitereien in der Kirche gibt, ist er für die Wiederherstellung der Ordnung zuständig. Deshalb das Konzil von Nicäa, zu dem alle Bischöfe der Ökumene eingeladen werden. Tatsache ist, dass es sehr viel mehr griechischsprachige Bischöfe als lateinische gibt. Osius von Cordoba und einige syrische Bischöfe sind die einzigen. Et quelques évêques syriens, mais pas beaucoup non plus. Bref, en tout cas, ça représente. Auf jeden Fall handelt es sich um die erste Versammlung dieser Größe und Bedeutung. Und sicher ist, dass die Kirchenangelegenheiten jetzt Konstantins Angelegenheiten sind. Und damit verändert sich von Grund auf das Verhältnis von Politik und Religion. Il s'agit à Nicée aussi de régler les pouvoirs. In Nicäa geht es auch darum, die Beziehungen zwischen den Patriarchaten von Antiochien, Jerusalem, Alexandrien und Rom zu regeln. Alexandrie, Rome, ce sont ces grands centres
Diese politisch wie kulturell bereits hochbedeutsamen Zentren werden nun auch kirchliche Zentren. Und die Rivalität unter ihnen ist Kirchenpolitik. Was die doktrinäre Frage nun so kompliziert machte, waren eben diese kirchenpolitischen Verhältnisse und die Rivalität unter den Bischofssitzen. Costantino si considera vescovo, lui dice di se stesso di essere vescovo di quelli di fuori. Auch Konstantin betrachtet sich als Bischof, als Wächter derjenigen, die außerhalb der Kirche stehen. Er beobachtet und kontrolliert das Konzil als Vertreter der Außenstehenden. Wer sind diese Außenstehenden? Etwa die Vertreter der politischen Macht? Jedoch behauptet Konstantin, er erweise der Kirche einen Dienst, wenn er ihr hilft, die inneren Spaltungen zu überwinden. Quindi si attribuisce certamente il compito. Und wenn er die Aufgabe übernimmt, zur Einheit der Kirche beizutragen, dann dient das natürlich seinem eigenen Interesse, die Kirche zu kontrollieren und damit eine gewisse Einheit des Reiches zu gewährleisten. Ottenere una certa unità nell'impero. In den ersten Jahren der Herrschaft Konstantins in Alexandrien vertritt der Presbyter Arius mit dem Anspruch einer genauen Deutung des Neuen Testaments die These, Christus sei Gott untergeordnet, der Sohn komme nach dem Vater. Der Bischof von Alexandrien verurteilt diese Hierarchisierung der göttlichen Sphäre umgehend. Doch damit ist der Streit nicht beendet. Die theologische Auseinandersetzung zwischen Arius' Anhängern und seinen Gegnern spitzt sich zu, sodass Konstantin im Jahr 325 verordnet, ein Konzil abzuhalten. Dieses Konzil findet in Nicäa unweit von Konstantinopel statt, das der Kaiser zu seiner Hauptstadt machen will, zum neuen Rom. Le Concile de Nicée a été motivé par deux choses: fixer une date de Pâques. In Nicäa sollten zwei wichtige Punkte geklärt werden. Das Osterdatum, denn das war unter den Christen noch nicht einheitlich geregelt, und der Streit um Arius' Auslegung des Neuen Testaments. Konstantin versuchte, das Problem auf seine Weise zu lösen. Als er erfuhr, dass die Lehren des Arius unter anderem in der alexandrinischen Kirche zu Spannungen und zur Meinungsverschiedenheit mit dem Bischof Alexander geführt hatten, richtete er ein Schreiben an diese Gemeinde. Der Brief ist hochinteressant. Konstantin fordert darin, sie sollten den Streit über diese zweitrangige Frage beenden und so schnell wie möglich zu einer Einigung kommen. Da das aber nicht geschah, berief er das Konzil nach Nicäa ein. Effectivement, ça marche pas et le débat continue, d'où cette convocation du Concile de Nicée. Das Konzil findet 325 statt. Viele Bischöfe aus dem Osten des Reiches waren der Einladung gefolgt, einige aus dem Westen. Zur Eröffnung des Konzils, wo der Kaiser eigentlich nichts zu suchen hatte, hielt Konstantin die schon erwähnte Rede. Seit Adam und Eva unglücklicherweise in den Apfel bissen, ist die Menschheit in einem katastrophalen Zustand. Alles wird von den Mächten des Bösen, den Teufeln, beherrscht. Aber Gott sei Dank, der Herr hat mich zum Diener seiner Sache gemacht und mich siegen lassen. Mir habt ihr es zu verdanken, dass ihr nicht mehr verfolgt werdet und eure Religion anerkannt ist. Ich habe Gottes Haus wieder aufgebaut. Ich bin der wichtigste Mann seit Adam und Eva. Deshalb erlaubt mir, eure Gespräche anzuhören. Wer könnte da schon Nein sagen? Certo, è stata un'occasione, cioè se non se l'è creata lui questa occasione. Nicäa war eine Gelegenheit. Vielleicht hat Konstantin diese Gelegenheit selbst geschaffen, aber jedenfalls nutzte er sie, um sich einzumischen. Se ne è approfittato. Tanto è vero che proprio da questo periodo cominciano ad avere. Außerdem legte sich Konstantin ab dieser Zeit verschiedene Titel zu, die äußerst interessant sind. Der 13. Apostel oder Isapostolos, also der Apostelgleiche, oder auch der Bischof derjenigen, die außerhalb des Christentums stehen.
Nel terzo libro della vita di Costantino, Eusebius' Worte im 3. Buch seines Leben des Konstantin, der großen Biografie oder Hagiographie über den ersten christlichen Herrscher in der Geschichte, spiegeln sehr deutlich den damaligen Seelenzustand wider. Nel giorno stabilito per l'inaugurazione del concilio, che doveva por fine alle controversie, i convocati, una volta tutti presenti e pronti a condurre a buon esito la soluzione di ogni problema, fecero il loro ingresso nella sala centrale del Palazzo Imperiale, la quale per la sua ampiezza sembrava superare tutte le altre. Al segnale che indicava l'ingresso dell'imperatore, tutti si levarono in piedi e finalmente Costantino in persona passò attraverso il corridoio centrale, simile ad un celeste angelo del Signore. La sua veste splendente lanciava bagliori pari a quelli della luce, ed egli appariva tutto rilucente dei raggi fiammeggianti della porpora, adorno del fulgido scintillo emanato dall'oro e dalle pietre preziose. Après qu'il se fut assis, l'empereur parla d'une voix douce en ces termes. J'avais un ardent désir, mes très chers, de vous voir rassemblés. Aujourd'hui, mon vœu est réalisé. Aussi, je remercie Dieu, le Roi suprême, qui, outre les innombrables bienfaits dont il m'a comblé, m'a accordé la grâce, la plus grande de toutes, de vous réunir tous et d'être témoin du concert de vos sentiments. Qu'aucun ennemi ne vienne donc désormais troubler cet heureux état de choses. Les divisions intestines de l'Église de Dieu me paraissent plus graves et plus dangereuses que les guerres et les autres conflits. Et elles me font plus de peine que tout le reste. Dunque, certamente esiste l'esigenza teologica. Sicher war es eine rein theologische Notwendigkeit, eine Formel zu finden, in der sich alle Christen wiedererkennen können. Non è tollerabile che esistano due o più verità, evidentemente. Se la verità è una. Es kann nicht zwei oder mehrere Wahrheiten geben. Es gibt nur eine und es muss eine Formulierung gefunden werden, hinter der alle stehen. Das ist eine im eigentlichen Sinne theologisch-religiöse Notwendigkeit. Teologica e religiosa. La cosa naturalmente si complica perché nel momento in cui la unità della Chiesa. Aber die Sache wird genau dann kompliziert, wenn die Einheit der Kirche nicht nur für die Kirche selbst, sondern auch für das Reich wichtig ist. Die Formel, die dem Streit unter den Bischöfen ein Ende setzt und die Einheit der Kirche garantieren soll, wird notwendig politische Folgen haben. Una dimensione politica di sostegno alla unità dell'impero. Das ergibt sich ganz selbstverständlich aus der Tatsache, dass der Kaiser Christ geworden ist. Die Angelegenheiten der Kirche betreffen jetzt nicht mehr nur die Christen, sondern wirken sich auf die politische Struktur des Römischen Reiches aus, für das der Kaiser verantwortlich ist. At Nicaea, you had two quite different impulses. One In Nicäa gab es zwei ganz verschiedene Bestrebungen. Die eine ging vom Kaiser aus, der die Synode veranlasst und eine genaue Vorstellung davon hatte, was dabei herauskommen sollte. And the other, the assemblage of bishops themselves. Die andere ging von den Bischöfen der Synode selbst aus, die daran gewöhnt waren, ohne die Einmischung des Kaisers zu entscheiden. When Constantine began the session, although later reports make it clear that das erklärt auch, warum spätere Berichte darauf hinweisen, wie respektvoll Konstantin die Synode eröffnete, denn er wollte den Bischöfen die Befangenheit nehmen. Schließlich befanden sich unter den Anwesenden viele, die unter den Verfolgungen gelitten hatten und vor Konstantin zitterten. An emperor with anything except trembling, that is seems to me a likely guess. Dem lag aber eine falsche Vermutung zugrunde. Kaiser Konstantin hatte sie nicht etwa versammelt, weil er gegen einen Irrglauben vorgehen wollte, sondern um ihren Streitereien ein Ende zu bereiten. Wrong beliefs. That is, his impulse was. Ihm ging es mehr um die innere Sicherheit als um theologische Fragen. Schließlich war es die Aufgabe des Kaisers, darüber zu wachen, dass seine Untertanen sich nicht bekämpften oder Unruhe stifteten. Or yelling at each other in the streets. Zu den
bewegenden Veranstaltungen, die mit Kaiser Konstantin verbunden sind, gehört das Konzil von Nicäa. Und zwar deswegen, weil es natürlich vorher völlig unüblich, ja unvorstellbar war, dass Kaiser Bischöfe zusammenrufen. Das kann man an zwei sehr hübschen kleinen Geschichten deutlich machen. Es gibt einen heidnischen Historiker namens Ammian Marcellin und der sagt, seitdem die Bischöfe gratis die Staatspost benutzen dürfen, um zum Konzil zu fahren, ist die Staatspost zusammengebrochen. Das ist natürlich Polemik, aber dass Bischöfe eingeladen werden, um in der kaiserlichen Sommerresidenz, Nicäa ist, da kann man heute noch hinfahren, ist idyllisch an einem See gelegen, ein kleiner Kurort, da gab es diesen Palast. Also man wird in die kaiserliche Sommerresidenz eingeladen und darf dazu gratis die Dienstwagen der römischen Verwaltung benutzen. Das ist ganz großartig. Und Eusebius beschreibt, dass ein Bischof anwesend war, dem im Rahmen der diokletianischen Christenverfolgung die Augen ausgestochen waren und dem Flüssigkeit aus den Augen lief. Und der macht deutlich, was noch wenige, also 20 Jahre vorher so grob gerechnet, die Gefahr war, dass man nämlich hingerichtet werden konnte, nicht musste, aber hingerichtet werden konnte von eben diesem Kaiser. Und nun feiert der Kaiser sein Regierungsjubiläum mit den Bischöfen. Man stelle sich das vor. 200 bis 300 Teilnehmer, Priester, Diakone und Bischöfe, die mehrheitlich aus den Ostprovinzen des Reiches gekommen waren. Aus dem Westteil des Reiches hatten sich lediglich ein Bischof aus Italien, einer aus Spanien, einer aus Gallien und einer aus Afrika auf den Weg gemacht. Der Bischof von Rom ließ sich von 2 Beobachtern vertreten. Viele Versammelte tragen körperliche Spuren der Verfolgung. Doch nun empfängt Konstantin sie als Brüder in seiner Sommerresidenz. Early Christians were faced with a theological dilemma. Die frühen Christen waren mit einem theologischen Dilemma konfrontiert. In den Anfangszeiten glaubten einige Christen, Jesus selbst sei in gewisser Weise göttlich, aber diese Christen waren monotheistische Juden. Das warf folgende Frage auf. Wenn Jesus irgendwie selbst Gott ist, welcher Natur ist dann seine Beziehung zu Gott Vater? Haben die Christen etwa 2 Gottheiten? Diese Idee mussten die Judenchristen natürlich ablehnen, weil sie Monotheisten waren, für die es nur einen Gott gab. Dann stritten die Christen darüber, wie das zu lösen sei. Einige Christen sagten, wir haben 2 Götter. Jesus ist Gott und Gott Vater ist Gott. Andere dagegen sagten, nein, es gibt nur einen Gott. Jesus ist kein richtiger Gott, er ist Gottes Sohn. Wir alle sind Gottes Kinder und Jesus ist das ganz besonders. Aber es gibt nur einen wirklichen Gott. Im 2. Jahrhundert gab es auch welche, die noch andere Lösungen bereithielten. Zum Beispiel, Gott Vater ist Gott und Jesus ist Gott. Weil Jesus Gott Vater auf Erden ist und damit ist Jesus eine Existenzform von Gott Vater. Außerdem weilt jetzt der Heilige Geist unter uns und der ist noch eine weitere Existenzform Gottes. Gott hat also verschiedene Existenzformen, so wie ich im Verhältnis zu verschiedenen Personen, Vater, Sohn oder Bruder, und trotzdem nur eine Person bin. So ähnlich ist es auch mit Gott. Er ist der Vater, der Sohn und der Geist, aber er ist nur einer. Andere Christen sagten, das kann nicht sein, denn als Jesus auf der Erde weilte, hat er zu Gott gebetet. Wäre er selbst Gott Vater, hätte er ja mit sich selbst gesprochen. Das ist unsinnig, also kann er nicht Gott sein. Wieder andere wandten ein, dass es dann also 2 Gottheiten gäbe. Aber wie es in der hebräischen Bibel wiederholt heißt, ich allein bin Gott und es gibt keinen anderen neben mir. Et on a souvent laissé entendre que la question qui était posée au Concile de Nicée était de savoir si le Christ était Dieu. Es wurde oft behauptet, auf dem Konzil von Nicäa sei es um die Frage gegangen, ob Christus Gott sei, ob er göttlich sei. Das ist das christologische Problem. Mais
Elle s'interroge Die sur Trinität, die Dreieinigkeit, stellt nicht etwa die Göttlichkeit des Christus in Frage, sondern fragt nach dem Verhältnis der Göttlichkeit von Sohn und Vater. et la divinité du Père. Alors, le problème est le suivant. Das Problem ist folgendes. Die orthodoxe Auffassung lautete, Vater und Sohn seien beide ewig. Arius dagegen behauptete, der Vater gehe dem Sohn voraus. Il y a une précédence du Père par rapport au Fils. Donc la question, elle touche à l'unicité de Dieu. Hier geht es um die Einheit Gottes. Mit der Dreieinigkeit stellt sich dann die Frage, ist das Christentum ein Monotheismus? Tout le monde était d'accord. Alle bejahen diese Frage. Monothéisme. Doch der spekulative griechische Geist Arius wollte das Problem genauer untersuchen und unterschied in der Gotteseinheit die verschiedenen Funktionen, den Vater, den Sohn und später den Geist. Celle du Père, celle du Fils, puis plus tard, enfin celle de l'Esprit. C'est ici qu'il faut nécessairement faire un peu Hier kommen wir nicht darum herum, ein wenig Theologie und Exegese zu treiben. assez haut. Dans le livre des Proverbes, Im Buch der Sprüche, Kapitel 8, 22, steht der hebräische Text. 2, nous lisons dans le texte hébreu, le Seigneur m'a Der Herr hat mich erworben als Anfang seiner Wege. sa voix, voix VOIE. Adonai Knani Reshit Darko. Qui parle ici? Wer spricht hier? Une figure assez Eine énigmatique. ziemlich rätselhafte Figur, die Weisheit, die Chochma. Chochma. Elle prend la parole dans ce passage du livre des Proverbes. Sie ergreift das Wort im Buch der Sprüche und erklärt, sie entstamme der göttlichen Sphäre, habe an der Schöpfung der Welt teilgenommen und nehme eine vermittelnde Stellung zwischen dem Göttlichen und dem Menschlichen, zwischen Himmel und Erde ein. Entre le divin et l'humain, entre le ciel et la terre. Au fond, la sagesse Die Weisheit ist also die vermittelnde Instanz zwischen Himmel und Erde, zwischen dem Geschaffenen und dem Nicht-Geschaffenen. entre le créé et l'incréé. Im Kontext der Sprüche ist ihre Stellung recht doppeldeutig. Ich habe schon das Hebräische zitiert. C'était l'hébreu. Adonai Kenani, le Seigneur m'a acquise, ou peut-être m'a procréé. Der Herr hat mich erworben oder vielleicht geschaffen oder vielleicht auch gezeugt oder vielleicht auch noch etwas anderes. Qu'est-ce qu'elle veut dire exactement? Was will sie genau sagen? La traduction grecque de la Septante. In der griechischen Septuaginta ist hier übersetzt, der Herr schuf mich als Anfang oder als Prinzip des Weges in seine Werke. Kyrios ektis en me archin tonodon avto. Pour les Juifs qui vont méditer ces textes, Für die Juden, die über diesen Text meditieren, handelt es sich um die Tora. en somme, Die einzig mögliche Weise für Gott, sich zu offenbaren, damit die Menschen ihn erkennen, die vermittelnde Figur zwischen Gott und uns, ist die Tora. figure intermédiaire entre lui et nous, c'est la Torah. Et comme on va lui donner donc les traits de la sagesse, elle va acquérir Indem sie die Züge der Weisheit erhält, nimmt sie metaphysischen Charakter an. métaphysique. Die Tora ist nicht einfach eine Schriftrolle, sondern das Werkzeug, mit dem Gott Himmel und Erde geschaffen hat. L'instrument par lequel Dieu a créé les cieux et la terre. Et de cette relecture Für juive, diese jüdische Lesart gibt es eine Reihe Belege in der rabbinischen Literatur, in den großen Midrashim, im Targum, im Talmud und anderen. côté chrétien, la décision évidemment va être différente. Die Christen gehen einen Dès le eigenen Nouveau Weg. Testament, Ab dem Neuen Testament zeichnet sich eine ganz andere Interpretation ab. la sagesse, c'est le Christ. Die Weisheit ist Christus. Intermédiaire, Die vermittelnde Figur also, die den Gott offenbart und durch die wir Zugang zu Gott haben, das ist Christus. mais pas Aber nicht nur in seiner historischen Jesusgestalt, sondern in seiner metaphysischen Christusgestalt, als der Christus, der schon vor dem historischen Jesus existierte. précisément à Jésus historique. Par exemple, si on prend le début de l'évangile de Jean, on voit Schaut man sich zum Beispiel den Anfang des Johannesevangeliums an. c'est une figure Dort steht von Anfang an das Wort an Gottes Seite. Nicht die Weisheit, sondern das Wort, eine der Weisheit ähnliche Figur. était Dieu. Das Wort war Gott und es ist Fleisch geworden, sagt Vers 14. Und das Wort wird mit Jesus von Nazareth identifiziert. À Jésus de Nazareth. Donc déjà plusieurs textes du Nouveau Testament déclarent la préexistence. Im Neuen Testament sprechen schon mehrere Texte vom ewigen Dasein des Christus. Er stammt aus der himmlischen, der göttlichen Sphäre.
Er hat unmittelbar mit Gott zu tun, ein wenig wie die Weisheit des Buchs der Sprüche und andere Schriften. Aber sein Status ist nicht eindeutig. Mais son statut n'est pas très précis. Est-ce qu'il a été créé par Dieu avant tout? Wurde er vor allen Zeiten von Gott erschaffen? Das zumindest legt der Brief an die Kolosser 1,15 nahe, wo es heißt, er ist der Erstgeborene der ganzen Schöpfung. Er ist vor aller Schöpfung. Ou de toute créature. Alors, il y a donc le prologue de l'évangile de Jean, ce texte de l'Épître aux Colossiens. Es gibt also mehrere Texte, den Anfang des Johannesevangeliums, den Brief an die Kolosser und vielleicht auch den Brief an die Hebräer, die darauf hindeuten, dass die Christen die Weisheit durch Christus ersetzt haben, ganz ähnlich wie bei den Juden die Tora den Platz der Weisheit eingenommen hat. Das ist wirklich interessant, dass tatsächlich diese Weisheitsfigur den Unterschied zwischen Judentum und Christentum ausmacht. Für die Juden ist sie die Tora, für die Christen der Christ. Soweit sind sich auf christlicher Seite alle einig. Nach dem Neuen Testament wird es eine Reihe von Autoren geben, vor allem Origenes im 3. Jahrhundert, die diese Thematik zwar entwickeln, aber zugleich auch in einer gewissen Unklarheit belassen. Welche Stellung nimmt nun dieser immer schon existierende Sohn gegenüber dem Vater, das Wort gegenüber dem Gott ein? Immer neue Bilder werden eingeführt, immer wieder neue Metaphern, aber man wagt nicht, Genaueres zu sagen. Dann kommt Arius. Der sagt genau dasselbe, zieht aber einen bis dahin verborgen gebliebenen oder nicht bemerkten Schluss. Diese Weisheit Christus, die vor Jesus da war und die in Jesus Fleisch geworden ist, ist ein Geschöpf Gottes. Dieu l'a créé. Donc voilà l'enjeu du débat. Und daran entbrennt der Streit. Damit bringt Arius die bis dahin verschwommen gebliebene theologische Frage auf den kritischen Punkt. Da will einer Klarheit und das führt zur Krise. Et ça a précipité une crise. Pourquoi? Arius dit qu'il y a Dieu éternel. Warum? Arius sagt, es gibt den ewigen Gott, der nicht geschaffen und nicht gezeugt, sondern ewig und ohne Anfang ist. Puisque le Fils est engendré, da der Sohn vom Vater gezeugt ist, eben weil er Sohn ist, und das ist die große Jesus-Metapher im Neuen Testament, wurde er von Gott gezeugt. Und da er gezeugt ist, hat er ein zeitliches Dasein und damit ist er geschaffen. Et s'il a commencé à exister dans le temps, il est créé. Donc pour Arius, le scénario est le suivant. Das Szenario des Arius sah also folgendermaßen aus. Es gab Gott als einzigen, wenn man so sagen kann. Die Alten nahmen die Dinge ziemlich wörtlich. Es gab also Gott, der hatte plötzlich Lust, einen Sohn zu zeugen. Also schuf er den Sohn und mit ihm die Welt. Et avec ce Fils créé, ils ont créé le monde. Donc le Fils devient l'opérateur, l'agent. Der Sohn wird zum Agens, also zur ausführenden Kraft, zum Demiurgen der Weltschöpfung. Darauf reagiert Bischof Alexander von Alexandrien und diese Frage wird dann vom Konzil in Nicäa erörtert. Kann man nun sagen, der gezeugte Sohn ist geschaffen und hat in der Zeit zu existieren begonnen? Kann man mit Arius sagen, es gab eine Zeit, da der Sohn nicht existierte? Donc la discussion porte sur cette figure préexistante, pas du tout sur Jésus-Christ. Die Diskussion dreht sich um diese vor aller Zeit existierende Figur, keineswegs um Jesus Christus, keineswegs um den Menschen Jesus oder dessen göttlichen oder menschlichen Status. Le Concile de Nicée va convoquer Arius. Arius wird zum Konzil nach Nicäa geladen. Über 300 Bischöfe sind versammelt, der Überlieferung nach sogar 318, wohl mit Bezug auf die 318 Knechte Abrahams in der Schöpfungsgeschichte. Es sind also mindestens 300, darunter Bekenner, die im Namen Jesu gelitten haben, gleichsam lebende Märtyrer. Des martyrs vivants en quelque sorte. Évidemment, changement radical d'ambiance, l'empereur s'incline devant eux. Es stellt also eine grundlegende Veränderung der Situation dar, dass Kaiser Konstantin sich jetzt vor ihnen verneigt. Er träufelt Balsam auf ihre Wunden und alle weinen. Dann beginnt die Diskussion. Arius wird geladen. Er verteidigt seine Thesen, es wird gestritten und am Ende Arius verurteilt. Aber damit nicht genug. Es muss ein Glaubensbekenntnis her. Dafür gab es Vorlagen. Jede Kirche hatte damals ihr Credo. Es gab so viele Bekenntnisse wie Kirchen. Im Großen und Ganzen stimmten sie allerdings überein. Die erwachsenen Taufkandidaten mussten das lokale Glaubensbekenntnis aufsagen.
la profession de foi de l'église locale. Donc Eusèbe de Césarée, qui est un des évêques participants au concile, propose son symbole. Eusebius von Caesarea, einer der Bischöfe des Konzils, schlug sein Symbol Kirche von Caesarea als Modell vor. Es wurde bearbeitet und zur verbindlichen rechtgläubigen Formel erklärt. Dieser Text ist uns überliefert, denn er wurde vom Konzil von Konstantinopel leicht umgeschrieben, daher seine offizielle Bezeichnung Symbol von Nicäa Konstantinopel. Er wird sonntags in unseren Kirchen als Glaubensbekenntnis gesprochen. Und was sagen wir in diesem Bekenntnis über Christus Anfang vor aller Zeit? Gezeugt, nicht geschaffen, eines Wesens mit dem Vater. Das richtet sich eindeutig gegen Arius. Das Konzil von Nicäa fügt das berühmte Homoousios hinzu. Darin steckt Ousia, das Wesen. Das kommt vom griechischen Verb eimi, für sein. Ça vient du verbe être en grec. C'est un mot philosophique, difficile à traduire en fait. Der philosophische Terminus homoousios lässt sich nicht leicht übersetzen, etwa von gleicher Substanz oder von gleichem Wesen wie der Vater. Alle Konzilteilnehmer unterschreiben diesen Text, nur 2 Bischöfe lehnen es ab und werden umgehend exkommuniziert. Damit war das Konzil und im Prinzip auch der Fall Arius beendet. Man schrieb das Jahr 325. Aber was stand hier wirklich auf dem Spiel? Von jetzt an stellte man den Sohn auf eine Stufe mit dem Gott, machte ihn absolut gleich, auch hinsichtlich der Herkunft. Es heißt, es gibt Vater und Sohn, es gibt also ein Zeugungsverhältnis, aber kein zeitliches Vorhergehen von Gott Vater gegenüber dem Sohn. Es ist ein ewiger Zeugungsakt. Gott Vater erzeugt unablässig seinen Sohn. Et ce statut d'engendrement n'est pas le même que celui de créature. Erzeugt ist nicht dasselbe wie geschaffen und damit wird die Christusfigur endgültig in die göttliche Sphäre erhoben und Gott gleichgestellt. Ich möchte hervorheben, dass diese Frage fortschreitend trinitarisiert wird. Das heißt, der göttliche Status des Sohnes wird auf eine dritte Figur ausgeweitet, nämlich den Heiligen Geist. Und damit liegt das Dreieinigkeitsdogma in seiner heutigen Form vor. Indem die Weisheitsfigur, die Mittlerfigur, nicht geschaffen ist, zerreißt das Christentum die letzten dogmatischen Bande mit dem Judentum. Denn die Tora auf jüdischer Seite ist nun mal etwas Geschaffenes. Nach 2-monatiger Diskussion von Mai bis Juni 325 einigt sich die Versammlung auf einen Kompromiss. Im Leben des Konstantin stellt Eusebius von Caesarea es so dar, als habe das Konzil mit einer Apotheose, einer Erhebung Christus in den Gottesstand geendet. Aber in Wirklichkeit ist die Vereinbarung von Nicäa so diffizil, dass sie unvermeidlich zur Quelle endlos vieler neuer Streitigkeiten wird. Eusebius sagt, al banchetto imperiale presero parte tutti i vescovi. Das Konzil endete also mit einem großen Bankett. E l'avvenimento fu tale che qualsiasi parola risulterebbe inadatta a descriverlo. Dorifori e opliti, disposti in cerchio, presidiavano con le spade sguainate l'ingresso del palazzo imperiale. In mezzo ad essi passavano senza alcun timore gli uomini di Dio, cioè i vescovi, spingendosi fino agli ambienti più interni della reggia. Poi, mentre alcuni sedevano alla stessa mensa dell'imperatore, gli altri si adagiavano su divani che erano stati sistemati su entrambi i lati della sala. E commenta in conclusione, sembrava quasi di vedere un'immagine del regno di Cristo. Ed era come se quell'avvenimento si svolgesse in un sogno, non già nella realtà. The emperor's top representative, the most powerful man working for him and present at the assembly. Der Kaiser war der mächtigste Mann der Versammlung. Er ging persönlich von Bischof zu Bischof und ließ ein Papier unterschreiben. Die Bischöfe saßen allesamt. Ich kann mir die Szene lebhaft vorstellen. Dieser Mann, der alle anderen überragt, bittet sie zu tun, was sie ohnehin tun mussten.
alla fine del Concilio di Nicea in realtà la divisione tra Nicea. Das Konzil von Nicäa endet bis zu einem gewissen Grade mit einer Spaltung zwischen Nizeanern und Nicht-Nizeanern. Einige Bischöfe schwanken noch zwischen beiden Positionen. Fakt ist, dass alle unterzeichnen müssen, weil der Kaiser es so will. Ihm kommt es auf die formale Einheit an. Formale. Ed è a partire da questo momento che, per esempio, vengono privati delle loro sedi episcopali. Die Bischöfe, die die vom Kaiser befohlene Orthodoxie ablehnen, werden ihres Amtes enthoben und in die Verbannung geschickt. In questo senso, più che la formazione di un'ortodossia, c'è il controllo politico su questa ortodossia. Naturalmente l'ortodossia viene fissata. Aber mehr noch als auf die Orthodoxie kommt es dem Kaiser auf politische Kontrolle an. Ha un potere unico che permette di controllare almeno formalmente. Alle Bischöfe müssen das Glaubensbekenntnis von Nicäa unterzeichnen. Im 2. Jahrhundert wäre es unvorstellbar gewesen, dass alle eine Glaubensformel annehmen, denn es gab damals keine zentrale Macht. Aber im 4. Jahrhundert existierte eine. Nel IV secolo esiste. Mais comme très souvent ça sera le cas dans l'histoire de l'Église, un concile... Wie so oft in der Geschichte der Kirche bringt ein Konzil sehr viel mehr Verwirrung hervor, als ihm vorausgegangen ist. Nicht anders steht es ja heute um das Zweite Vatikanische Konzil, dessen Annahme sich als sehr viel schwieriger erweist, als man es sich vor 40 Jahren erhofft hatte. Auch das Konzil von Nicäa macht hier keine Ausnahme und das ganze 4. Jahrhundert ist von einem vielfach aufflammenden Streit bestimmt. Qui ne cesse de rebondir en quelque sorte. Deshalb werden neue Vorschläge gemacht. Listet man sie auf, kommt einem das fast wie Chinesisch vor, obwohl es doch Griechisch ist. Certains vont dire, plutôt que homoousios, il faudrait mieux mettre homoiousios. Einige ziehen es vor, anstatt homoousios von homoiousios zu sprechen. Also nicht von einem völlig identischen Wesen, sondern nur von einer Wesensähnlichkeit. Wieder andere sagen, es lohne sich nicht, das Wort Ousia zu behalten, denn es sei zu wenig biblisch und zu philosophisch. Man solle es weglassen und lediglich sagen, der Sohn sei dem Vater homoios, also ähnlich. Mais certains vont refuser complètement l'égalité et dire que le fils est... Es gibt sogar welche, die rundweg ablehnen, von Gleichheit zu sprechen und die sagen, der Sohn sei unähnlich, also an homoios, mit dem griechischen privativen a davor. Die Theologiehistoriker finden also ebenso viele Gruppen vor wie Wörter. Es gibt die Homoousianer, also die Nicäer, die das Konzil von Nicäa unterstützten. Es gibt die Homoiousianer, die Homeaner und die Anhomeaner. E il y a les anoméens. Così il concilio di Nicea aveva procurato più problemi di quanti non ne avesse risolti. Das Konzil von Nicäa hat mehr Fragen aufgeworfen als gelöst. Es berief sich auf das Symbol und den Begriff des homoousios, der Konsubstantialität, also der Wesensgleichheit, was in jenen Jahren aber fast alle ablehnten. E quindi il concilio di Nicea non risolse le cose. Da das Konzil von Nicäa keine Lösung herbeiführen konnte, fanden in den folgenden Jahrzehnten mehrere Konzilien statt. Il concilio di Nicea era stato poco chiaro nel risolvere i problemi. E possiamo tenere presente il fatto che, come Costantino era intervenuto... Konstantin selbst wurde trotz seines persönlichen Auftritts mit dem Problem nicht fertig. Non era riuscito a risolvere il problema. Negli anni successivi, dunque il Concilio di Nicea... 325 kam das Konzil in Nicäa zusammen und Konstantin starb im Jahr 337. Es gab unter anderem das Konzil von Antiochien. Arius wandte sich persönlich an Kaiser Konstantin und tatsächlich widerfuhr ihm Gerechtigkeit, denn er wurde wieder in die Kirche aufgenommen, auch wenn nicht alle das anerkannten. Und schließlich wurde Konstantin von Eusebius von Nikomedia, also von einem Arianer, getauft. Und auch Konstantins Nachfolger waren mehrheitlich Arianer. Constance et Valens, donc les deux plus longs règnes après Constantin,
Constantius und Valentinian, die Herrscher, die nach Konstantin am längsten an der Macht waren, gelten als Halbarianer oder einfach als echte Sympathisanten des Arianismus. Die von Arius ausgelöste Krise hielt überhaupt so lange an, weil der Kaiser selbst in Wirklichkeit mehr zum Arianismus neigte. Und all die Schwierigkeiten des Athanasius in Alexandrien sind großenteils darauf zurückzuführen. Et il faut attendre Théodose pour avoir enfin sur le trône de l'Empire. Erst mit Theodosius übernahm ein Herrscher die Macht im Reich, der eindeutig Nizeaner war, also der nizeanischen Orthodoxie anhing. Er berief dann auch das Konzil nach Konstantinopel ein. Hier haben wir es mit einer ziemlich verwirrenden Struktur zu tun, die zuweilen Kaiserpapsttum genannt wird, weil der Kaiser in letzter Instanz für die Kirchenbelange zuständig ist. Einige Kirchenväter unterstützen sogar diese Tendenz, wie beispielsweise Eusebius von Caesarea. Er macht Konstantin zum Bischof der Bischöfe, zu einer Art Laienpapst, zu einer Zeit, da der Bischof von Rom diesen Status noch nicht hatte. Donc, je crois que là, on met en place une structure. Es wurde also eine politisch-religiöse Struktur eingeführt, aus der sich zu befreien gar nicht so einfach war. Das erklärt auch großenteils die Geschichte der Folgezeit. Die Schaffung des Westreiches unter Karl dem Großen, die Schwierigkeiten zwischen der östlichen und der westlichen Reichshälfte, den Investiturstreit zwischen Papst und Kaiser, den Triumph des Papstes am Ende dieses Streites und sogar die protestantische Reformation. Alles kann als Folge des konstantinischen Systems betrachtet werden. Wir haben das zwar im Prinzip seit Jahrhunderten hinter uns gelassen, aber manche Kirchen scheinen sich noch immer nicht daraus befreit zu haben. Das Konzil von Konstantinopel im Jahr 381 festigt endgültig die katholische Position. Von jetzt an ist das Christentum die Religion des Römischen Reiches. Der Kaiser wird Pontifex Maximus und dieser Titel wird in der römisch-apostolischen katholischen Kirche dem Papst übertragen. Im Jahr 410 bricht die Katastrophe über Rom herein. Es wird von den Barbaren belagert und zerstört. Ist das nicht ein eindeutiges Zeichen dafür, dass der Christengott das Reich nicht schützt?